Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video bei Ovigumi. Ja, heute soll es wieder um Modellierung gehen und diesmal habe ich mir so ein Bootschiff rausgesucht von Star Trek Raumschiff Voyager. Das ist so eine Dinosaurier-Spezies, die sie darauf treffen, und das hier ist so ein Scoutschiff von denen. Ja, und das Schiff sieht ziemlich cool aus. Die Materialien und die Modellierung sind noch nicht komplett, aber für das Tutorial wird es erstmal reichen. Ja, und die Lichter hier um dieses kugelförmige Element sehen schon ganz cool aus. Hier hinten der Antrieb, der muss wahrscheinlich noch ein bisschen heller werden, da müssen noch ein paar Effekte rein. Und hier oben auf den ist so eine Aussparung für Aufbauten, hier muss auch noch was rein, da muss noch ein bisschen modelliert werden, ja, und dann vielleicht noch ein bisschen an den Materialien herumgefeilt. Ja, worum es in diesem Tutorial gehen soll, ist hier diese Modellierung von der Hülle. Man sieht schon, man wird da mit so einfachen Formen wie Würfeln, Kugeln oder Quadern irgendwie nicht zurechtkommen, weil die Hülle sehr geschwungen ist. Das nicht nur in einer Richtung, sondern gleich in mehreren. Man hat hier, wenn man hier von vorne guckt, hier ja, so eine Halbkugel in der Silhouette, und die sich dann hier aber in der Mitte noch ein bisschen verjüngt in X-Richtung und auch gleichzeitig ein bisschen abfällt, und das ist halt sehr schwer zu modellieren, wenn man ja nur Würfel und Kugeln und sowas benutzt. Dann muss man sich schon ziemlich anstrengen, und deswegen habe ich hier für diese NURBS Surfaces verwendet. Und diese Art von Modellierung wird auch Patch-Modellierung genannt. Ja, und das wollen wir uns heute mal angucken. So, ja, für die Modellierung habe ich wieder Hintergrundbilder verwendet. Wenn man jetzt hier mal durchschaltet, hier Vorderansicht, Seitenansicht, dann noch Top-Ansicht und ja, von der anderen Seite die Ansicht. So, noch ein kleiner Trick, wenn man so Bilder hat, so Zeichnungen, Modellzeichnungen von so einem Objekt, was man modellieren soll, dann ist hier zum Beispiel die Seitenansicht ist nur auf einer Seite verfügbar, und wenn das Objekt symmetrisch ist, dann kann man das einfach in Photoshop oder mit einem anderen Grafikprogramm reinladen und dann das ganze Bild einmal spiegeln, und dass man dann hier die beiden Seiten ja auch verwenden kann für die Modellierung. Dann dreht man das einmal und packt das Bild dann auf die andere Seite. Für diese Hintergrundbilder habe ich auch schon mal ein Tutorial gemacht. Die habe ich hier unten in eine eigene Collection gepackt, wie man die ja am besten einstellt. Hier bei der Tiefe von der Ansicht habe ich eingestellt, dass man nur die Frontseite sehen kann und nur in der orthogonalen Ansicht. Das heißt, wenn ich hier rausgehe aus der orthogonalen Ansicht, ist dann wirkt dann nur zu 50% und immer im Vordergrund, dass man ja das Modell dahinter, was man modelliert hat, auch gut sehen kann. Und was noch ein guter Trick ist, hier den Haken bei Selectable rauszunehmen, dann kann man den nicht mehr anwählen und versehentlich verschieben, wenn man sie einmal positioniert hat. Ja, mit den Hintergrundbildern selber, dann kann man dann anfangen zu modellieren. Dann bin ich erstmal hier in die obere Ansicht hingegangen, und da blende ich die ganze Ebene nochmal aus. Füge am besten hier eine neue Collection hinzu, und ja, wenn man anfängt, dann drücken wir erstmal Shift A, gehen hier auf Surface und gehen auf NURBS Surface. Dann kriegt man hier so einen kleinen Patch, und wenn ich hier in den Edit Mode gehe, dann kriege ich hier so eine
ja, so eine Art Pyramidenform mit Kontrollpunkten. Und was ich jetzt noch mag beim Modellieren ist, wenn man jetzt hier einen Punkt verschiebt, dann bewegt sich das Patch entsprechend der Gewichtung dieses Punkts. Also dieses Punktes, der hat hier nur eine sehr geringe Gewichtung, weil er so weit weg ist. Wenn man den hier oben bewegen würde, dann wird bei gleicher Bewegung schon eine stärkere Veränderung des Patches dann zu sehen sein. Ja, und da ich diese Modellierung in Abhängigkeit von der Entfernung nicht so sehr mag und auch nicht so einschätzen kann, gibt es hier unten noch die Option, dass man den Endpunkt in U-Richtung und in V-Richtung festlegen kann. Wenn man das macht, dann wird die ganze Fläche auf die Basispunkte aufgespannt. Und damit kann man dann hier viel einfacher die Fläche bewegen und sie bewegt sich auch viel direkter. Man kann direkter modellieren und die Punkte genauer setzen. Und das wollen wir auch nutzen. Dann mache ich immer als erstes, markiere ich alles mit A und drücke dann S, Z und 0, damit alle Punkte auf einer Ebene sind zu Beginn. Ja, dann fangen wir mal an zu modellieren mit unserem Patch, was ich jetzt hier schon nach oben verschoben habe. Dann fange ich an mit den Punkten erstmal hier entlang dieser Kante. Und ich schaue, dass die Punkte ungefähr, also es muss jetzt nicht genau sein, aber ungefähr gleich dieser gesamten Geraden verteilt sind. So, dann markiere ich jetzt mit die restlichen Punkte und bewege die jetzt so, dass ich hier an der Seite die Schräge hinbekomme. Hier auch wieder versuchen, dass die Punkte ungefähr den gleichen Abstand haben. Je gleichmäßiger man hier arbeitet, desto gleichmäßiger wird die Geometrie dann, dass man später dann, wenn man das in Mesh umwandelt, dann keine großen Lücken bekommt. Das heißt, dass man hier am Anfang irgendwie ein großes Quad bekommt und dann hier ganz am Ende werden die immer feiner und dass man die Bearbeitung dann später schwieriger wird. So, wenn man jetzt hier hingeht, dann fügt sich die Fläche schon sehr gut an hier in diese Kurve. Nur hier oben gibt es noch so ein Problem, weil hier noch so eine kleine Abrundung ist und die können wir jetzt auch noch hinbekommen. So, ich habe jetzt hier die beiden Linien hier markiert und jetzt können wir hier ganz genau wie in normalen Modellierung auch mit W Subdivide hier noch so einen Zwischenpatch praktisch hinzufügen und den kann ich hier genau mit G hier nach hier oben bewegen. Diese Punkte hier noch ein bisschen ungefähr in dieser Flucht danach ziehen. Ja, und so kann ich dann hier diese Abrundung dann noch ein bisschen besser oder noch ein bisschen genauer modellieren. Wenn man jetzt ganz genau hingehen würde, so habe ich das im Modell gemacht, dann würde man hier jetzt nochmal ein Subdivide machen, um ja diese Rundung hier oben, jetzt haben wir hier oben diesen Bogen hinbekommen, jetzt steht das aber hier ein Stück weit zu stark an dem eigentlichen Modell über, deswegen könnte man den Punkt jetzt hier noch hinlegen, so dass sich das besser an diese Originalzeichnung anlehnt, aber ich sag jetzt mal so, erstmal jetzt hier auf die Schnelle wird es erstmal reichen. So, genau das gleiche macht man jetzt, wenn man hier weitergehen will.
Jetzt kann man diese Kante hier markieren. Und dann kann man mit Extrude, genau wie sonst auch, kann man dann hier wieder weitergehen. Man kann jetzt hier darauf achten, dass man die Punkte hier genauso setzt, wie die Geometrie sich hier verändert. Das heißt, auf jedem Bogen, jede Einbuchtung hier so einen Punkt setzt und dass man dann die Kontrollpunkte so setzen kann, dass man die Kurven dann genau hinkriegt. So, jetzt haben wir in 2 Dimensionen modelliert. Jetzt müssen wir nur noch die 3. Dimension hinzufügen. Jetzt bin ich in die Heckansicht gegangen und ja, alles, was wir jetzt tun müssen, ist jetzt hier die Punkte entlang noch der 3. Dimension zu verschieben. So, ja, und so, wenn man das jetzt in allen 3 Dimensionen macht und sich so langsam vorarbeitet und die Kurven immer so mitnimmt und jede geschwungene Linie und jede Einbuchtung so modelliert, dann lösche ich erstmal diese Collection erstmal wieder raus und ich blende euch die Rohform nochmal ein. So sah das bei mir aus und ja, ich habe jetzt im Nachhinein gemerkt, dass diese Ausbuchtung hier oben auf dem Buckel, die waren ein bisschen stark, da hätte ich noch ein bisschen was runternehmen können, aber naja. So habe ich halt sofort, bin halt sofort gefahren und ja, das waren meine Rohformen und diese habe ich dann mit dem Befehl Convert to Mesh from Curve wieder in Mesh überführt und konnte von da aus dann weiterarbeiten. Ja, und das gleiche habe ich dann mit der Unterseite gemacht. Die ist nochmal getrennt davon und hier mit dem Seitenelement. Das war jetzt nicht unbedingt notwendig, ist mir dann hinterher aufgefallen. Man hätte auch das untere Element hier nicht verjüngen müssen, sondern man hätte das auch gleich gerade ziehen können. Dann hätte man ja dieses Seitenelement dann auch mitgenommen. Aber es war halt so in Ordnung. Und ja, das ganze Objekt wurde dann noch mit einem Bevel Modifier und einem Solidify Modifier versehen, damit die Hülle hier so ein bisschen dicker wird und man kann das dann so ineinander schieben. Ganz perfekt ist es noch nicht, wie man hier sehen kann, aber erstmal zum Modellieren war es okay. Dann kann man später hier dann noch die beiden Ober- und Unterseiten mit einer Fläche miteinander verbinden und dann ja, hat man auch diese Naht geschlossen. Ja, dann bedanke ich mich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.